Der Pilgrim Noch in meines Lebens Lenze war ich, und ich wandert aus, Und der Jugend frohe Tänze ließ ich in des Vaters Haus. All mein Erbteil meiner Habe warf ich fröhlich glaubend hin, Und am leichten Pilgerstabe zog ich fort mit Kindersinn. Denn mich trieb ein mächtig Hoffen und ein dunkles Glaubenswort. Wandle, rief's, der Weg ist offen, immer nach dem Aufgang fort, Bis zu einer goldenen Pforten du gelangst, da gehst du ein, Denn das Irdische wird dorten himmlisch, unvergänglich sein. Abend ward und wurde Morgen, nimmer, nimmer stand ich still, Aber immer blieb's verborgen, was ich suche, was ich will. Berge lagen mir im Wege, Ströme hemmten meinen Fuß, Über Schlünde baut ich Stege, Brücken durch den wilden Fluß. Und zu eines Stroms Gestaden kam ich, der nach Morgen floss, Froh vertrauend seinem Faden werf ich mich in seinen Schoß, Hin zu einem großen Meere trieb mich seiner Wellenspiel. Vor mir liegt's in weiter Leere, Näher bin ich nicht dem Ziel. Ach, kein Steg will dahin führen, Ach, der Himmel über mir Will die Erde nicht berühren, Und das Dort ist niemals hier. Der Pilgrin Ein Pilgerer ist ein religiös getriebener Wanderer Zu einer bedeutenden Stätte seines Glaubens. Noch in meines Lebens Lenze war ich, und ich wandert aus, Und der Jugend frohe Tänze ließ sich in des Vaters Haus. Als junger Mann verlässt er also das Elternhaus, Und all mein Erbteil, meine Habe, Warf ich fröhlich glaubend hin, Und am leichten Pilgerstabe Zog ich fort mit Kindersinn. Leicht fällt der Abschied und der Gang In dieser kindlichen Zuversicht, Denn mich trieb ein mächtig Hoffen Und ein dunkles Glaubenswort. Trieb und dunkel, Rein sprachlich wird die Zuversicht getrübt, Ohne daß ein Grund genannt wird. Es scheint die Sicht des Sprechers durch, Der eben schon lange kein Kind mehr ist. Worauf sich das mächtige Hoffen bezieht, Wissen wohl weder der junge Wanderer, Noch der ältere Sprecher, Zu dem der Pilgerer dann geworden ist. Das dunkle Glaubenswort Klingt fast nach einer dunklen Macht, Also gar nicht mehr nach Lichter Glaubenszuversicht. Wandle, rief's, der Weg ist offen, Immer nach dem Aufgang fort. Das klingt schon fast nach Sirenengesang, Nachverführung. Aufgang kann den Sonnenaufgang, Also Osten, meinen. Bis zu einer goldenen Pforten du gelangst, Da gehst du ein, Denn das irdische wird dorten himmlisch, Unvergänglich sein. Die goldene Pforte mag ins Paradies führen, Aber ist im Paradies das irdische himmlisch Und unvergänglich, Oder haben wir einen Hinweis auf ein Streben Nach einer Art irdischer Erhebung? Abend ward's und wurde morgen, Nimmer, nimmer stand ich still, Aber immer blieb's verborgen, Was ich suche, was ich will. Was sucht und will er denn? Er ist also ein Pilgerer ohne ein konkretes Ziel, Einer, der darauf hoffte, Daß sich das Ziel aus der Pilgerschaft selber ergeben würde. Damit scheint die Pilgerschaft in diesem Gedicht eher zu einem Bild für allgemeines menschliches Streben nach Höherem zu werden. Berge lagen mir im Wege, Ströme hemmten meinen Fuß, Über Schlünde baut ich Stege, Brücken durch den wilden Fluß, Und zu eines Stroms gestaden kam ich, Der nach Morgen floß. Froh vertrauend seinem Faden Werf ich mich in seinen Schoß. Nach Morgen heißt nach Osten, Der Morgen ist aber auch immer ein Bild für Hoffnung, Unabhängig davon, daß im Osten eine der bedeutendsten Pilgerstätten, Nämlich Jerusalem, liegt, Aber der Fluß endet, wo letztlich ein Fluß enden muß. Hin zu einem großen Meere Trieb mich seiner Wellen Spiel, Und vor mir liegt's in weiter Leere, Näher bin ich nicht dem Ziel. Das Meer ist ein unüberwindliches Hindernis, Nicht mit Brücken und Stegen zu überwinden, Die Leere auch eine innere Leere, Wenn offenbar die Hoffnung versiegte. Ach, kein Steg will dahin führen, Ach, der Himmel über mir will die Erde nicht berühren, Und das Dort ist niemals hier. Was bleibt, ist eine Sehnsucht, Von der der Sprecher nicht einmal sagen kann, Worauf sie sich bezieht. Das menschliche Streben bleibt also immer Stückwerk, Und vor einem bleibt immer ein unerreichbares Ziel. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.